Das ist aber Kölsch, oder? Mir ist Jans Blümerant. Mir ist Jans Blümerant. Ist das holländisch? Schwedisch. Das ist irgendwas Deutsches? Das ist auch Kölsch, oder nicht? Das hört sich an, als ob das irgendwie aus dem Pott kommt. Oder, nee, mir ist... Das ist ja schon fast Kölsch, ne? Oder kommt das aus Düsseldorf? Weil ich... Keh, wo könnte denn das her? Nee, das ist nicht aus dem Pott, das ist eher so balinerisch. Ehrlich? Aus Berlin? Ja, mir ist Gans, und dann... Blümerant, hab ich noch nie gehört. Blümerig. Keine Ahnung. Wenn man nicht mal Deutsch kann. Blümerant. Es geht mir ganz gut. Ganz schön, wie Blume so. Ich fühle mich ganz schön. Mir ist Gans... Blumig? Mir ist gut. Also, es hat Blümer etwas mit Blumen zu tun? Mir geht's gut. Und ich würde sagen, ja, mir geht's gut. Mir ist Gans... Gut. Mir ist Gans warm, sowas heiss. Mir geht's gut. Mir geht's super. Blumen, gut riechen. Mir geht's Gans gut oder so, ich weiss nicht. Mir ist Gans... Keine Ahnung. Blumig. Vielleicht mir geht's besonders gut so in die Richtung. Blumen. Mir ist... Mir ist es ganz egal. Blumen. Blumen. Blumen ist wie ein Fruid. You know? Like a violet... Small one. Blümerant hab ich noch nie gehört. Mir ist Gans... Ja, das hab ich erkannt. Nur dieses Blümerant hab ich noch nie gehört. Was ist denn Blümerant für ein deutsches Wort? Blumerant. Blümerant. Ist doch schön. Blum. Kann doch auch sein. Blumerant. Ist richtig schlecht. Oh! Das ist aber schön ausgedrückt, ey.